Norddeutscher Rundfunk Oh, ich versteh das nicht. Was sagst du? Aus welchem Grund schreit Baby aus Leibeskräften? Das ist ja ohrenbetäubend. Tja, alle Schlümpfe sind gerade am Damm. Ich kann meinen Revitalisierungstrank nicht mischen, wenn Baby immerzu hier herumläuft. Ich bin weg. Äh, Sturmi, wo du gerade hier bist, könntest du nicht auf Baby aufpassen? Bitte. Aber ich weiß gar nicht, wie man Babys schlupft. Du machst das sicher toll. Sorry, keine Zeit. Ich muss für das Bogenschießturnier üben. Ach komm schon, du musst das überhaupt nicht mehr üben. Du bist die Beste. Doch, wenn ich die Beste bleiben will, muss ich das ja wollen. Bis wieder. Hey Baby, lass das. Schlumpf deine Hände nicht in meinen Kessel. Hier, Knurr, Knurr. Hier. Hallo, meine kleinen Schlümpfe. Zeit für einen Schluck von meinem Revitalisierungstrank. Aber Papa Schlumpf. Ich bin so geschlumpft. Ganz meinerseits. Nehmt einen Schluck von diesem Trank und ihr fühlt euch wieder jung. Heilige Schneckchen. Ich schlumpf gern einen. Ich auch. Und einen für dich. Ich will auch. Ich mag es nicht, müde zu sein. Nicht übel, aber der hat einen etwas merkwürdigen Nachschlumpf, oder? Es gibt keinen Zweifel, dass er einen merkwürdigen Nachschlumpf hat, oder? Nachschlumpf? Was meint ihr damit? Schmeckt nach einem Knuddelspielzeug. Woher weißt du, wie ein Knuddelspielzeug schmeckt? Ich auch. Hey, super Kettel! Agua! Nein, zum Spielen habe ich keine Lust. Hä? Was ist das? Heiliger Schlumpf. Schlumpfina? Schlaubi? Torti. Sind auf einmal alle Babys? Papa Schlumpf? Bist du das? Das war doch nicht der Trank, den er... Aufpassen, Harmony! Hörst du die neuen Pust, die Hände nicht an! Schnaubi! Komm sofort her! Das wären alle. Versucht ja, nicht rauszukommen. Und jetzt muss ich eine Lösung finden. Ich werde ein Papaschlumpfs Labor suchen und... Hey! Was schlumpfst du da? Babys haben hier draußen nichts verloren. Selbst du nicht, Papaschlumpf! Wo in Schlumpfes Namen sind die bloß hin? Was hast du da um zu schlumpfen für mich? Und ihr da drüben! Runter vom Taktor! Nein! Los da! Ich sag doch, unsher wurde Taktor! Ah! Oh! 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 Du fängst an, mir auf die Nerven zu schlumpfen. Ja, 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 ja. Lass mich raten. Du, du magst keine Fläschchen. I, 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 I. Das war das Hundertste. Ach, jetzt muss ich auch ein Nickerchen stumpfen. So, du legst dich jetzt auch schlafen, du kleiner Frechstumpf. Nein, nicht weinen. Bitte, sonst wächst du die anderen. So, genug. Liegt wie der Wind. Du musst das hier zum Mädchendorf bringen. Na komm, Baby. Geh bitte mal zur Seite. Dankeschön. Äh, Sturmi? Ihr seid's. Tausend Dank, dass ihr so schnell gekommen seid. Das ist ein Albtraum hier. Bist du sicher? Diese Babys sind doch wirklich super süß, einfach nur liebenswert und bezaubernd. Babys sind doch leicht zu schlumpfen. Ich hab ein Buch über positive Erziehung ge... Machen wir keine Wissenschaft draus. Wir spielen mit ihnen. Erzähl... Ach, was du willst, Blüte. Hauptsache, sie belästigen mich nicht. Ich muss schnellstmöglich ein Gegenmittel schlumpfen und vergesst nicht. Ihr dürft sie nicht mal eine Sekunde aus den Augen lassen. Und ganz besonders den hier. Okay, Babys. Schluss mit Rumpf schlumpfen. Los, bewegt euch. Eins, zwei, drei. Sehr gut. Schön weitermachen. Hey, ich will euch dabei ein Lachen sehen. Halt. Nein, Vorsicht. Lass das. Es muss doch ein Gegenmittel geben. Bloß welches. Ah, ich hab es. Und einen Tropfen hier... Und so konnten die tapferen Schlumpfmädchen den bösen Zauberer besiegen und die Häschen befreien. War das nicht eine schöne Geschichte? Überbeuch! Hier. Los, Hefti. Schlumpf ihn zurück. Babu, babu, babu. Ich kann nicht länger hinter ihnen herschlumpfen. Auch wenn sie süß, lebenswert und bezaubernd sind. Ich glaub, ich weiß, wie wir sie dazu kriegen, still zu sitzen. Wir schlumpfen unsere besten Rezepte, um ein paar Snacks herzustellen. Nicht doch. Halt bitte aus, euer Essen durch die Gegend zu schmeißen. Ja, ja, ja. Hey, hier steht Revitalisierungstrank. Oh, der muntert uns bestimmt wieder auf. Ja, gute Idee. Warum muss ich mich immer selbst zum alles schlumpfen, Leute? Nee, Blüte! Nein, ich schlumpfe das einfach nicht länger aus. Warum bringt ihr mich hierhin zurück? Ich hab doch schon alles versucht. Du willst mir helfen? Ja. Hi, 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 hi. Hi. Nimm mal einen Schluck, Papa Schlumpf. Oh, oh, oh. Hm, vielleicht kam's ja damit. Oh, oh. Äh, sorry, Papa Schlumpf. Wir haben's fast geschafft. Das muss jetzt aber der Richtige sein. Oh, oh, oh. Da vorne! Was? Lust auf ne Party? Ich schlumpf bald. Guckt mal, der schlumpft ja an einem Schnuller. Und du schlumpfst eine Windel. Sie wachsen ja so schnell. So, wir müssen jetzt wieder zurück zum Damm. Sturmi, könntest du auf Baby aufpassen? Nur ein Baby? Kein Problem. Mittagspause! Mittagspause! Ich hab auch Hunger! Reift ihr nur kräftig zu. Willst du nicht mitessen, Papa Schlumpf? Nein, Schlumpfine. Ich brauche ein paar Zauberwurzeln, die nur auf der anderen Seite des Gebirges wachsen. Aber ich werde in ein paar Augenblicken zurück sein. Inzwischen seid ihr hoffentlich mit der Reparatur des Dammes fertig. Du kannst dich auf uns verlassen, Papa Schlumpf. Auf Wiedersehen! Mach auf, bitte! Oh, Papa Schlumpf, ich vermisse dich so. Nehmt wohl, Papa Schlumpf. Ich hasse Abschiede. Ja, Papa Schlumpf gehört. Wir haben eine Menge zu tun. Also gehen wir an die Arbeit. Los, los, los! Halt deinen Schlumpf, Schlaubi. Wir haben noch nichts gegessen. Ja, genau. Ich hab auch noch nicht gegessen. Ja, ganz schön. Oh ja, ich könnte direkt... Ich sagte, geht an die Arbeit. Und während Papa Schlumpf weg ist, wollte er, dass ich hier der Boss bin. Also bin ich jetzt euer Boss. Jetzt passt mal auf, Schlaubi. Was hast du gesagt, wenn du bist? Ähm, euer... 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 Unser Boss. Schlaubi, also das ist echt komisch. Oh, Junge, Junge, was, die ich ja sagen könnte. Von denen lasse ich mich nicht ausschlumpfen. Ich werde es Ihnen zeigen. Schließlich bin ich ein bedeutender Schlumpf. Harmony, du bist der Schlumpf mit großem musikalischem Talent, stimmt's? Ja, wenn ich erst mal in meinen Horn stoße, dann... Ich meine, ein musikalischer Meister von deinem Format, der verdient wirklich eine bessere Stellung. Im Ernst? Ja, und hiermit ernenne ich dich zu König Schlumpfs erstem Sprecher. Und Ausrufer. Genau wie... Aber wer ist denn König Schlumpf? Na, ich natürlich. Und hier ist deine erste Bekanntmachung. Aber... Aber ich bin doch Hornist. Herhören! Herhören! Amtliche Verordnung Nummer 1. Alle Schlümpfe haben König Schlumpf zu respektieren und ihm zu gehorchen. Andernfalls... König Schlumpf? Der macht wohl Witze. Nein. Für Scherzchen bin ich hier verantwortlich. Klar? So. Langsam habe ich genug von diesem Quatsch. Keine Sorge. Ich werde das für dich erledigen. Schlau wie König Schlumpf? Ah, der Sache werde ich auf den Grund gehen. Aber wie? Schlau wie du Schlumpfst! Wenn du denkst, weil Papa Schlumpf nicht hier ist, kannst du machen, was du willst. Bist du schiefgewickelt? Äh, Hefti, da hast du absolut recht. Aber, aber vollkommen. Ich kann das gar nicht allein schaffen. Ich brauche jemanden wie dich. Ich bin jemanden, der dynamisch und stark ist mit deinem Mut und deiner Anständigkeit. Na ja, ich... Für eine absolute Spitzenstellung. Spitze, sagst du? Hefti Schlumpf. Ich ernenne dich zum königlichen General, Oberstkapitän der Garde. Du, du, du und du! Reinkommen! Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Kompanie, halt! Der übrige Haufen nimmt das Werkzeug und folgt uns. Wir haben ein Palast zu bauen für seine Majestät, für unseren König Schlumpf. Ein Palast? Ja, nur mal eben so ein Palast. Ihr seid doch noch gar nicht fertig am Damm. Soll er sich doch selber ein Palast schlumpfen? Ja, genau. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier. Mal ein bisschen schlupfiger, ihr lahmen Enten. Eins, zwei, drei, vier. Ah, das klingt auch schon gut. Sehr gut klingt das. Eins, zwei, drei, vier. Ja, das klingt auch schon gut. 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 Herbei zu mir! Unser neuer König in seinem ebenso neuen Palast. König Schlumpf! Sehen kann ich zwar, allein mir fehlt der Glaube. Meine schlumpfigen Untertanen, eure Arbeit hat diesen herrlichen Palast geschaffen. Ich möchte euch danken. Tja, auch wenn ihr nur eure Pflicht getan habt. Lang lebe, König Schlumpf! Hey, Hefti, ich habe eine Überraschung für dich. Es scheint wirklich etwas für einen Generaloberstkapitän zu sein. Ich garantiere dir, das wird ein Riesensuperknaller für dich. Ein witziger Schlumpf! Joki, du bist verhaftet, mach bloß keine Bewegung! Verhaftet, Joki? Und dann euer Schlumpfität öffnete ich die Schachtel... Und bumm! Stimmt's? Ja! Das ist doch einer von Jokies ältesten Scherzen! Wo ist denn dein Sinn für Humor, Hefti? Erledigt! Freispruch! Danke, König Schlumpf! Hier ist ein kleines Geschenk für dich. Oh, wie reizend! Ich kann's gar nicht erwarten! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ruhe! Werft ihn ins Gefängnis! Gefängnis? Hey, warte mal! Gefängnis, Joki! Das ist ein Scherz, wie? Das ist lustig, hä? Aber keiner lacht. Freiheit für Joki! Freiheit für Joki! Geht sofort nach Hause! Oder sonst? So was unerregelt! Schlumpfine, was sollen wir denn jetzt bloß machen? Ich weiß auch nicht, Klamsi, aber wir müssen uns ganz schnell was einfallen lassen. 어떻게 sind wir? Tsch Ach, oder so? Hi Ιか Ich weiß nicht, ob in einer der Status sets Schnell, Jogi, rutsch daran runter. Ja, aber ich hänge fest. Ich versuch's. Gebt Alarm! Der Gefangen ist entflogen. Wie? Was ist los? Rebellen, euer Schumpfität flüchten in die Wälder. Rebellen, ja? Steh da gefälligst nicht rum. Mobilisiere die Truppen. Jawohl, Scheide. Ich werde diesem unverschämten Treiben ein Ende bereiten. Und schließlich, ha ha, schließlich bin ich der König. Und was machen wir nun? Ja, nun ist guter Schlumpf teuer. Ich schlage vor, wir stimmen ab. Ich finde, wir schlafen ein bisschen. Erst müssen wir mal was essen. Was sagst du, Klammsi? Ich sag, verdammt! Verdammt? Ja, seht mal, was König Schlumpf und seine Soldaten da anstellen. Reifen Sie uns an! Schlimmer als das. Sie bauen eine Mauer ums Dorf und sperren damit alle Schlümpfe. Und uns schließen Sie aus. Meine Güte! Das bedeutet Krieg. Und ich hasse Krieg. Das tun wir ja auch, Muffi. Aber in diesem Fall haben wir keine andere Wahl. Oh! Oh! Hier kommen Sie! Vergiss nicht, wir... Ich meine, du... Du wirst bis zum letzten Schlumpf kämpfen. Zum Befehl! Truppe! Feuer! Frei! Mh, frische Schlumpfbären! Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann! Kommt hier rüber, ihr Spaßvögel! Ich hasse Schlumpfbären. Außer wenn sie frisch sind. Nein! Schluss mit der Schlitterei! Weiter schlumpfen! Hurra! Hurra! Hey, das ist unfair. Die benutzen Leitern. Hurra! Was wird sie bremsen? Nein, ich klebe fest. Mir geht's genauso. Ich hänge auch sehr an der Leiter. Ich hasse Leit. Nein, nein, nein! Ja, ja, ja! Hurra! Hurra! Ja, ja, ja. Wer hochsteigt, fällt tief. Ha, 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 ha! Ja, ha, ha, ha! Ja, ha, ha, ha! Versließ die Küche! Stopp die Rebellen! Garde, los! Ja, ha, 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 ha! Halt! Aufhören! Papa Schlumpf? Papa? Papa Schlumpf? Ihr solltet euch wirklich schämen. Ihr habt euch benommen, wie das sonst nur die Menschen tun. Jetzt ist das ganze Dorf zerstört. Und was ist mit dem Dings, äh, mit dem Damm? Ach, der Damm! Bringt alles Holz, das ihr finden könnt. Es geht um Tod und Leben. Hützt den Damm ab. Ich werde den Flutter öffnen. Hör auf! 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 Wartet! Ein Palast! Oh, völlig ruiniert! Ganz kaputt! Du kannst von Glück sagen, dass nicht alles kaputt ist, Schlaubi. Was du hier angerichtet hast, ist das Schlimmste, was uns passieren konnte. Tut mir echt leid, Papa Schlumpf. Ich weiß nicht, wie ich's wiedergutmachen soll. Jetzt weiß ich, dass es gar nicht so einfach ist, Befehle zu erteilen. Und ich verspreche, ich räume den ganzen Mist sofort auf. Warte, Schlaubi, wir werden dir alle helfen. Ja, wir sind ja auch dran schuld. Na ja, dann wollen wir mal. Aber Papa, was ist mit diesem Plunder, hä? Ach, weißt du, Beauty, dafür wird uns schon noch was einfallen. Hey, was ist das? Was ist das? Ist das für mich? Eine Überraschung! Ich wusste ja, er würde mich reinschlumpfen. Hey Traumi, ich bringe dir eine Überraschung. Ich garantiere dir, das wird ein Riesenspaß für dich. Ein Geschenk für dich, Fauli. Hey, was? Wie? Wann? Ist eine Überraschung. Sehr, sehr lustig, Doki. Na, sag ich doch. Geschenk schon viele. Oh, danke Joki. Es hat geklappt. Joki Schlumpf, eines schönen Tages wird es dich erwischen. Also dieser Joki ist wirklich eine Landplage. Was der braucht, ist eine richtige Schlumpfung. In letzter Zeit wird es immer schlimmer mit ihm. Neulich zerstörte er nicht nur meine Blumen, sondern auch mein Kleidchen. Was war das? Was? Das! Oh, Doki, ein Monster! Ja. Ah! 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 Wo ist Papa Schlumpf? Immer wenn man ihn braucht. Oh, das ist so schrecklich. Ah! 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 Wer ist das? Ihr hättet den schlupfigen Ausdruck auf euren Gesichtern sehen sollen. Joki! Joki! Ach! Ich will dich nicht mehr sehen, Joki! Wirklich komisch! Wirklich komisch! Wie soll ein Schlumpf hier schlafen, wenn du in der Nähe bist? Ich hab euch reingelegt. Diesmal hattet ihr die Hosen voll bis oben. Ja, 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 ja. Eines Tages, Joki-Schlumpf! Mann, oh Mann, Fauli, dieses Schlumpfholz wird immer schwerer. Ich könnte jetzt unheimlich viel essen. Du auch? Siehst du, Fauli? Ein bisschen Essen hilft. Wir wissen ja, wie Papa Schlumpf es hat, gestört zu werden. Hihi! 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 Hauli! Kein Schlumpfhack zu stören, wenn ich arbeite. Sieh dir das an, was du hier angerichtet hast. Raus! Hihi! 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 Das wird jetzt bestimmt der schlupfigste Spaß von allen. Hihi! Warte, warte doch mal einen Moment, Fauli. Ich schlumpfe gerade etwas sehr Köstliches. Herrlich, das läuft ja doch viel schlumpfiger als ich dachte. Njam, njam. Oh! Hey, Torti! Ich wusste gar nicht, dass du fliegen kannst. Hihi! Hihi! Hey, sieh mal! Ein fliegender Schlumpf! Hihi! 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 Aha! Also du wieder, Joki Schlumpf! Diesmal bist du zu weit gegangen. Das muss ich auskosten, bevor meine Arbeit beginnt. Hihi! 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 Junge, Junge! Erst Fauli, dann Torti, dann die Schlumpfine. Mann, ein großer Tag! Hihi! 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 Ich muss rauskriegen, was die da unten machen. Hihi! Hihi! Hey, da vorne ist ja ein Licht. Hihi! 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 Also ich finde das überhaupt nicht komisch. Hier schon. Hihi! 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 Seht ihr, diesmal habe ich keinen Spaß gemacht. Ah, die sind in Gefahr. Ich muss ihnen helfen. Hihi! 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 Schauen Sie euch das an. Vielleicht unsere Rettung. Ich... Hihi! Hihi! Los kommt! Hihi! Schnell, schnell, schnell! Hihi! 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 Entkommen sein. Jetzt muss ich das Katzenvieh weglocken. Hey Azrael, schlumpf mich wenn du willst, blöder alter Kater Dieser Ort kommt mir bekannt vor Ja sieh doch mal all die Flaschen Das ist gar kein Schloss Du hast recht Fauli Lasst uns die Kurve kratzen Hier müssen sie doch irgendwo geblieben sein. Torti, Schumpfine, Fauli Was steigt mir denn da in die Nase? Ich rieche, rieche, schlumpfen Fleisch Eins, zwei, drei, los Oh schon wieder Azrael Oh nein, nein, Azrael, tu uns nichts, wir gehen hier schon wieder Ah, welch unerwartete Mahlzeit, meine widerlich nägelhaften kleinen Schlümpfe Gargamel, du gemeine alter Hexerich, lass uns gehen Oh, das werde ich Schlumpfine ganz gewiss und zwar ins Suppentöpfchen Ah, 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 ah Ach, sei, du, du kannst mir glauben, in einer Minute gibt's einen riesen Spaß Es war sehr feinfühlig von euch gerade zum Abendessen zu kommen, meine wohlschmeckenden Schlümpfe Lass uns raus! Hilfe! Hilfe! Ah, noch so ein leckerer Schlumpf für die Suppe. Also dies muss mein Glückstag sein. Warte, warte Gargamel. Warten? Wieso warten? Hier, ich hab ja Geschenke mitgebracht. Oh, ein Geschenkpaket. Und für mich? Das ist ja geradezu widerlich nett. Ist in Ordnung, Jogi? Ja, macht euch schnell bereit hier raus zu klettern. Und Gargamel, der draußen steht? Jetzt ist wirklich keine Zeit für Späße. Aber diesmal wird es ein Spaß für Gargamel. Passt auf. Lass sehen, was dieser jämmerliche kleine Schlumpf mir da mitgebracht hat, Azrael. Wie ich sie hasse, diese widerlichen Schlümpfe. Aber das Wichtigste haben wir ja schließlich noch. Suppe a la Schlumpf. Abgehauen? Wie denn das? Na nun, da liegt ja noch eins. Hat prima geklappt. Ach so schlumpfig. Perfekt. Da hauen sie ab. Mein Bett. Mein Schloss. Ein Königreich einen Schlumpf. Nein, war das schlumpfig. Wartet mal. Oh, wie ich sie hasse. Ich werde diese miserablen Schlümpfe jagen. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue. Da musst du dich aber beeilen. Du siehst, Schnaubi, für dieses Mal hat sich Jogis albern halt mal gelohnt. Ja, er hat Gargamel echt den Hintern verbrannt. Na ja, aber rechtfertigt das all die anderen Bosheiten? Sind seine praktizierten Späße wirklich eines Schlumpfes würdig? Vielleicht. Und ich betone, vielleicht ist manchmal Zeit und Gelegenheit für einen kleinen harmlosen Scherz. Hey, Schnaubi. Ja. Find ich gar nicht komisch. Mein perfekter Schlumpfhänger. Und nun wird er ausprobiert. Aha, es klappt. Mein Fußabdruckanzeiger funktioniert. Hm, vielleicht ein bisschen zu stark, aber dies hier gleicht es aus. Schließlich gibt es nichts Schlimmeres als Schlümpfe, die übermütig werden. Na ha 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 ha! Ma ha ha ha! Auf einen Blick mal, Klamzi, was ist das da auf deinem Stamm? Was? Wo? Oh, das. Hey, du bist ein netter kleiner Kumpel. Er mag mich. Es hat offensichtlich nicht die Spur von Charakter. Hey, was hast du da erwischt, Klamzi? Oh, das? Ich weiß auch nicht. Och, ist das niedlich. Papa Schlumpf soll es zuerst mal ansehen. Papa Schlumpf sagt auch immer... Sieh mal, was ich gefunden habe, Papa Schlumpf. Darf ich es behalten? Ein Fussel. Nein, Klamzi, auf keinen Fall. Bring es da hin, wo du es gefunden hast. Siehst du, ich sag dir ja, Papa Schlumpf muss ihn zuerst sehen, aber nein, du weißt es ja immer besser. Hä? Och, aber Papa Schlumpf ist doch so klein. Kleine Fussels bringen großes Unglück. Bring ihn sofort zurück. Ja, Papa Schlumpf. Also, Schlümpfe, ladet die Stämme auf. Wir fahren nach Hause. Och, entschuldige, kleiner Fussel. Wir müssen uns leider trennen. Psch, psch, psch. Psch, psch, psch. Du musst jetzt dein Schnäuzchen halten oder die Sache ist geplatzt. Psch, psch, psch. Aha. Schlumpfspuren. Es dauert nicht mehr lange, Asriel. Es dauert nicht mehr lange. Oh, hier könnten die kleinen Biester wohl gegangen sein. Aha. Komm sofort darunter, du kleine blaue Baumkröte. Ah, furchtbar, furchtbar. Asriel, sieh doch, es funktioniert. Immer geradeaus zum Damm. Wir müssen sofort mit den Reparaturen beginnen. So ein kleiner Fussel. Ich wesse, du bist hungrig. Ich gehe wieder an die Arbeit. Wiedersehen. Namm. Ist er? Mittagessen Huhuhu, kleiner Fussel, ich bin das Äh, äh, kleiner Fussel Fertig oder nicht? Ich komme Schlaubi! Schlaubi, ich brauche einen kleinen Tipp Entschuldige, Klamsi, aber es ist Mittagszeit Und Mittagszeit eignet sich nicht für Probleme, sondern nur fürs Essen Du siehst, sie wissen das auch Also, nein, in der Haus! Ah, wo kommen diese Fussels her? Hi! Auweia, die fressen mein Haus Papa Schlumpf hatte recht, Fussels bringen großes Unglück Und er wird sehr verschlumpft sein, wenn er rauskriegt, dass du ihm nicht gehorcht hast, Klamsi Ja, ja, das wird er Was soll ich denn nur tun? Weiß ich auch nicht, aber tu's schnell! Schau, schau, du Papa Schlumpf's Labor Oh, äh, Tagchen, Papa Schlumpf Was, nicht in Ordnung, Klamsi? In Ordnung? Nein, äh, ja, eben, ich, äh, vielleicht noch ein bisschen Suppe, Papa Schlumpf Oder vielleicht ein paar Kekse Oh, besser nicht Das Beste ist ein kleiner Spaziergang nach dem Essen, Papa Aber ich habe doch noch gar nicht gegessen Was geht dir eigentlich vor? Ah, Fussels Klamsi, ich habe dich gewarnt Fussels bringen Unglück Ach, ich weiß, Papa Schlumpf Und es tut mir ja auch so leid Die fressen mir das Labor leer Sammle auch den letzten Fussel noch ein Und bring sie alle zurück in den Wald Jetzt Ja, Papa Schlumpf Wir kommen ihnen näher, Asrael Ich fühle es, ich fühle es Da, was habe ich dir gesagt Hier waren Schlümpfe, der Duft ist noch ganz frisch Ja Asrael, es kann auf keinen Fall mehr lange dauern Gleich haben wir sie Kusch, kusch, kusch Jetzt schau auf, Fussel Laufhauern Oh, oh nein Schlumpfine Die Beste Ati, die Schwerten ist sie zu erschecken Pass auf Hier, Fussels, ein Geschenk für euch Eine kleine Überraschung Das war der letzte Schlaubi Das war aber auch höchste Zeit Lass sie uns wegschlumpfen, wie Papa Schlumpf gesagt hat Ach, endlich habe ich meine Ruhe Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, schnell Die Fussels fressen unseren Damm Was? Oh, wei Was, schneller Platz für Papa Schlumpf Kreuz die Finger Lümpfe Hurraha für Papa Hihi Du fangt alle Fussels ein, bevor sie aufwachen Alle diese kleinen Fussel dürfen schlafen Oh nein, Papa Schlumpf, sie machen auf Komm, komm, komm Das war der Rest meines Schlafmittels Und es ist keine Zeit, ein neues her zu schlumpfen Fantastisch Ein echter Schlumpfpfad Diese missratenen Schlümpfe Werden früher oder später hier vorbeikommen Und wenn sie das tun, sind wir bereit Es ist zwecklos, Schlümpfe Wir haben getan, was wir konnten Das ist der Untergang Das Ende des wunderbaren Schlumpfteiches Und an allem bin ich schuld Nein, Harmonie, das ist ja grätschig Hör auf Nein, Harmonie, blass weiter, lauter Äh, na sowas zieht mal Lauter, Harmonie, sie lieben deine Musik Tatsächlich? Tatsächlich? Ja, diese reizenden Fussel haben ja Geschmack Aber, aber was soll ich mit ihnen machen? Zurückbringen in die Wälder, wo sie hingehören Psch, horch, da kommen die Schlümpfe mit ihrer ganzen widerlichen Fröhlichkeit Aber bald machen wir diesem Treiben ein Ende Wir haben die Schlümpfe, wir haben sie, Asriel Dem Gewicht nach zu urteilen, haben wir sie auch alle Ach du meine Güte, Papa Schlumpf, was wird er mit diesen armen kleinen Fussels machen? Ich weiß es nicht, Lamsi, aber wir werden es erfahren Zu guter Letzt gehören uns die Schlümpfe nun doch noch Alle Weg sofort weg, zurück in die Quiste, ich hasse euch Dieses Mal sind sie zu weit gegangen Ich kriege diese verkommenen Schlümpfe Und wenn es das Letzte ist, was ich tue Ich habe dich kreiert, damit du mir hilfst, Schlumpfhine Du hast versagt, aber jetzt werde ich mich furchtbar rechen Nein, Papa Schlumpf kann dich nicht mehr beschützen, weil ich ihm seine Macht genommen habe Oh nein, nein Doch, doch Nein, nein, bitte nicht, Papa Schlumpf Du darfst auch nicht einfach deine Macht verlieren Das darf nicht passieren Oh, was für ein Albtraum Und der wirkte so echt Ich werde lieber nachsehen, ob es Papa Schlumpf gut geht Guten Morgen, Schlumpfhine Möchtest du einen frischen Schokoladenschlumpfkuchen probieren? Äh, oh nein, danke, Torti Hast du Papa Schlumpf irgendwo gesehen? Naja, ich, äh, Torti-Slumpf Wann wirst du lernen, dass du isst, um zu leben und nicht lebst, um zu essen? Hä? Und was Papa Schlumpf angeht, Schlumpfhine Er arbeitet in seinem Labor Und ich muss sagen, Papa Schlumpf arbeitet viel, viel zu hart Also nur arbeiten und kein Essen macht auf die Dauer Schlumpf sinnig Ich würde sagen Experiment Nummer 15 Sechs Tropfen Zitrone hinzufügen und nochmal durchrühren Verschlumpf nochmal, das war ja schon wieder verkehrt Oh nein, Papa Schlumpf Bist du in Ordnung? Ja, ja, Schlumpfhine, mir geht es gut Aber diese Explosion Mach dir keine Sorgen So, nun, geh, ich habe zu arbeiten Na gut, Papa Schlumpf Was für eine Entdeckung, Asrail Mit diesem Zauberspruch kann ich Metall in Gold verwandeln Hast du gehört, Asrail, Metall in Gold Ich werde reich sein, reich, reich, reich Mal sehen, was ich brauche Also erstmal ein Gramm Schlangengift Ja, ja, ja In der ersten Stunde des Sonnenaufgangs Füge mein ein halbes Pfund aufgelöster Schlümpfe hinzu Schlümpfe? Ja, aber ich habe doch keine Schlümpfe Ein halbes Pfund aufgelöster Schlümpfe Mal sehen, das sind dann ein... Also ich bräuchte ungefähr zehn Schlümpfe Ich muss sie kriegen, ich werde sie kriegen Von innen nach außen, verlasst euren Rand Ihr Ries, Tomaten, bedeckt nun das Land Hey, kann ich denn hier nirgendwo Ruhe finden, um mal ein bisschen zu entspannen? Ich verstehe das nicht, Farmy Da stimmt irgendetwas nicht mit meiner Schnellwachstumsformel Ich glaube, Papa Schlumpf wird tatsächlich seine Macht verlieren Was meinst du, Papa Schlumpf wird seine Macht verlieren? Immer diese Aufregung, ich bin schon ganz fertig Oh, heiliger Schlumpf Oh, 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 oh Was ist denn jetzt noch? Das war der erste Streich, jetzt fiel nur noch neu Papa Schlumpf, Hilfe! Und als dann Farmy's Melon explodierten, dachte ich wirklich, mein furchtbarer Albtraum wird warm Vielleicht verliert Papa Schlumpf langsam sein Gefühl, er wisst schon, er wird alt Alt? Er hatte gerade seinen 542. Geburtstag 542? Das ist doch nicht alt Ich hasse 542 Daraus werde ich einen Kuchen machen Sehr lecker Das muss ein Traum sein Hey, was schlumpft hier vor? Der Kuchen ist aus Leim Haha, aber nur von außen, kleiner Torti-Schlumpf Garkamell Hahaha, Nummer 2 Jetzt fehlen nur noch 8 Hahaha, eine Überraschung Die ist doch viel schlumpfiger als meine Experiment Nummer 23 Ich habe die richtigen Zutaten immer noch nicht gefunden Hey, ich kann nichts sehen Da hoffen wir, dass es funktioniert Er schlumpft und zugenäht Ich werde den Schlümpfen sagen müssen, dass ich weggehe Wie ihr wisst, verliefen meine Experimente in letzter Zeit nicht besonders erfolgreich Und deshalb muss ich in die Nebelberge gehen, um ein paar ganz spezielle Wurzeln zu holen Oh, Papa Schlumpf, bitte geh nicht weg Keine Angst, Schlumpfine Bevor es dunkel wird, bin ich wieder zurück Nein, Papa Schlumpf, du darfst nicht weggehen Schlumpfine, ist irgendwas mit dir? Oh nein, Papa Schlumpf, ich habe mir nur gerade so gedacht Du brauchst vielleicht etwas Ruhe Ruhe? Blödsinn Seid brave Schlümpfe und wartet hier An die Arbeit Was hast du denn mit uns vor? Ich prüfe euer Gewicht, um zu sehen, was ihr in Gold wert seid Was, mickrige 90 Gramm? Ich brauche ein halbes Pfund Hm, meine Fallen sind brillant Aber es geht so langsam Ich brauche viel mehr Schlümpfe Was soll ich also machen? Wir brauchen keine Angst zu haben, Papa Schlumpf wird uns befreien Aber Schlumpfine hat gesagt, Papa Schlumpf würde, würde er seine Macht verlieren Er verliert seine Macht, natürlich Assail 9 Danke, ihr ekelhaften Schlümpfe Ihr habt mir zu der Idee verholfen, nach der ich gesucht habe Hahahaha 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 Botschaft nur für Schlümpfe Also ein Schlumpf bin ich Hahahaha Hahahaha Hey, seht mal, ich hab was gefunden Eine Botschaft, hör zu Ich häng die Notiz an die rote Eiche Hör das Ultimatum, von dem ich nicht weiche Es müssen pro Stunde vier Schlümpfe zu mir kommen Sonst wird Papa Schlumpf seine Macht genommen Hahahaha Da seht ihr, das beweist es, Papa Schlumpf verliert tatsächlich seine Macht Ihr habt ja gesehen, wie mein Milödenbeet explodiert sich Ja, und wie wir vom fliegenden Gemüse angegriffen wurden Was sollen wir jetzt nur machen? Ja, Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Ruhe! Ich hasse Ruhe Wir können jetzt nur eins tun Wir müssen sofort zur roten Eiche gehen Das ist das Mindeste, was wir tun Das wir müssen, was wir tun Das wir müssen, was wir tun Los! Ich seh nichts Pssst, kommt schon Wenn wir uns hier verstecken, werden wir nichts herausfinden Hier gefällt es mir aber gar nicht, Papa Schlumpf, sag doch immer da Vorsicht Hahahaha Eichei Was haben wir denn hier? Das müsste mindestens ein halbes Pfund in dieser widerlichen abscheulichen Schlümpfe sein Hahahaha Gehen wir, Asrael, ich muss Gold machen Und falls noch ein Schlumpf übrig ist, Asrael Bekommst du ihn vielleicht zu fressen? Wir müssen unbedingt Papa Schlumpf finden Ja, er wird sagen, was wir tun sollen Äh, das hoffe ich Oh, perfekt, perfekt Und morgen früh beim ersten Morgengrauen Werde ich sie in Gold verwandeln Dann bin ich reich, reich, reich Diesem Gargabee würde ich gerne ein halbes Pfund verpassen Aber auf die Nacht Ich hoffe nur, dass Papa Schlumpf rechtzeitig kommt Darauf würde ich mich nicht verlassen Besser, wir versuchen aus eigener Kraft abzuhauen Ja, aber wie? Oh Klamsi, ich glaube wir haben uns verlaufen Nein, wir haben uns nicht verlaufen Schlumpfine Wir wissen nur nicht, wo wir sind Oh, da kommt jemand Oh, ich hab solche Angst Du brauchst keine Angst haben Schlumpfine Ich beschütze dich Papa Schlumpf, wir hatten solche Angst Schlumpf sei Dank Schlumpfine, Klamsi, was ist los? Es ist wegen Gargabee, er hat ein riesiges Netz voller Schlümpfe gefangen Oh ja, ich hab gehört, wie er gesagt hat, er verwandelt sie in Gold Gold? Ich hab einen Plan, aber die Zeit wird knapp schnell, wir müssen in mein Labor Was machst du da, Papa Schlumpf? Ich mache nur ein bisschen Gold für Gargabee Tu einfach, was ich dir gesagt habe, dann wird alles gut Na gut, Papa Schlumpf, wenn du es sagst Du bist eine sehr tapfere kleine Schlumpfine Es ist gefährlich, Klamsi, aber ich weiß, du schaffst es Mach dir bloß keine Sorgen, meinetwegen Gleich kochen sie, bald ist es soweit Ich frage nicht nur, wer sich als erster auflösen wird Tja, wer wohl, du vielleicht Na warte du Was ist denn das? Das ist Gold! Noch mehr Gold Ah! Schlümpfe, wo seid ihr? Ja! Hier! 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 Fang mich, Azrael, wenn du kannst Ah! Ah! Nichts wie Rausschlümpfe! Gold! Ein ganzer Berg von Gold! Ah! Ah! Azrael, fang sie! Mach schon! Fang sie ein! Jetzt, Schlumpfine! Eines Tages, ihr widerlichen blauen Kreaturen, werdet ihr bezahlen! Hört ihr? Bezahlen! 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 Oh, Gargamel! Du sagst immer so nette Sachen! Jawohl, ein voller Erfolg! Manchmal bedarf es einer Menge Arbeit und vieler Fehlpflege, bevor ein Experiment endlich klappt! Ein Hoch auf Papa Schlumpf! Hoch! Hoch! Papa Schlumpf, wie konnte ich nur jemals an dir zweifeln! Allerdings! Man darf niemals alles glauben, Papier ist geduldig, sage ich immer! Deshalb habe ich nicht eine Minute lang geglaubt, dass Papa Schlumpf jemals seine... ...seine Macht verlieren könnte! Also, wenn ich hier wieder rauskomme, werde ich zumindest reich sein, Azrael! Reich, reich, reich! Was ist das? Papa Schlumpf! Er hat mich tatsächlich reingelegt! Oh, dafür wird er bezahlen, Azrael! Wir werden alle bezahlen! Ach, nein! Ach, nein! Niemand soll es wagen, sich mit Hogata der Hexe zu vergleichen! Besonders nicht diese grässlichen kleinen Schlumpfe! Sie wollen mich zum Narren halten! Sie untertraben meinen Ruf als Zauberin! Sie bringen mich um eines meiner neuen Leben! Aber glücklicherweise... ...habe ich noch weitere Acht für meine bittere Rache! Wo war ich stehen geblieben? Ach, ja! Ein bisschen Atem von der Fledermaus! Ein paar Spritzer Krütenspucke und voilà! Es ist fertig! Prost auf die Schlümpfe und ihren Untergang! Ich... ich hab's! Ich bin ein Schlumpf! Juhu! Ach, ist das eine perfekte Verwandlung! Oh! Ich hab den Schwanz vergessen! Teufel! Ich muss mir sofort einen machen! Oje! Das wird gar nicht so einfach sein! Diese Erbs wird sich hervorragend eignen! Ich werde jetzt gleich wieder in die Schwanz begegnen! Nun, noch ein bisschen Lein! Und schon ist der Schwanz fertig! Jetzt bin ich perfekt! Manchmal bin ich richtig begeistert von meiner eigenen Schlauheit! Und jetzt muss ich als Schlumpf ja irgendwo wohnen! Also aufs Asparilla-Feld! Ein Ort mit diesem widerlich süßen Duft gerade! Richtig widerlich, um süße Schlümpfe anzulocken! Hehehehe! Ach, dieser schöne Schlumpf ist stets ein neues Entzücken! Oh Mann! Hallo Freund Schlum! Oh, hallo! Möchtest Du ein paar Asparilla-Blätter? Oh, äh... Aber... Ja, gern! Bäh! Wie furchtbar! Wie furchtbar gut! Tatsächlich! Hehehehe! Hey, sag mal! Hast Du nicht mit Papa Schlumpf gestern die Schlumpfung geschlumpft? Ja, hab ich! Natürlich hab ich das! Von was in aller Welt redet dieser Schlumpf bloß? Also, dann gehen wir wohl ein bisschen ins Dorf zurück! Ins Dorf? Oh, jetzt hab ich so gut wie gewonnen! Hehehehe! Auf die Plätze! Alles auf die Plätze! Oh Mann! Ist ja höchste Zeit für den Schlumpftanz! Und für mich höchste Zeit, meinen Rachetanz zu tanzen! Hehehehe! Du, Schlumpf da! Wo willst Du hingehen? Oh, äh... Ich... Ich wollte gerade... Geh sofort auf Deinen Platz! Der Tanz fängt gleich an! Also dann, Schlümpfe! Los jetzt! Und... Alala! Ach, hach, hach! Oh, hach. Oh, hach! Oh, hach. Oh, hach! Oh, herrlich! Aufhören! Du hast geschnarcht und nicht aufgepasst! Oh, äh... Entschuldige bitte! Du gehst besser woanders hin, Schnarchi-Schlumpf, bis du aufhörst, Verwirrung zu stiften Verwirrung stiften, aber ich habe doch gerade erst angefangen Ich übe, aber ein bisschen Faulwurzelgift würde die Suppe noch besser würzen Suppe ist fertig, komm zum Essen Mann, bin ich hungrig Ich auch Ich hasse Hunger Guten Appetit, Schlümpfe Bist du denn gar nicht hungrig? Nein, danke, ich bin nicht sehr hungrig, wirklich nicht Muss ein überaus langsam wirkendes Gift sein Und ja, ihr fühlt euch tatsächlich gut Aber ehrlich gesagt, Schnarchi-Schlumpf, wir sind ein bisschen besorgt um dich Du bist so aufgeregt Und du isst nicht Also Mund auf Nein, bitte Ich bin auf einer kleinen Gift-Diät Oh, ich meine, ich glaube, ich brauche ein bisschen Wascheluft Ich muss rauskriegen, warum das nicht klappt Schmutzige Wäsche Oh, ein Waschkessel Aber ich krieg sie bestimmt Ich krieg sie bestimmt Ich mache aus dieser Brücke eine tödliche Falle für Schlümpfe Schnarchi-Schlumpf, ich hab eine Überraschung für dich Ach, das war doch nicht nötig Ach, das war doch nicht nötig Du kleiner Ekel-Schlumpf Na, warte Moment Er hat mir eine brillante Idee eingegeben Schmutzige Wäsche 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 Meine lieben kleinen Schlümpfe, dies ist in der Tat ein großes Ereignis Wir verdanken eurer harten Arbeit ein Schlumpfwerk, auf das wir alle sehr stolz sind Das uns endlich erlaubt, auf die andere Seite zu schlumpfen Bald schon werde ich dieses widerliche Wort Schlumpf nicht mehr hören müssen Jetzt ist der Moment gekommen, auf den ihr alle schon gewartet habt Jaaaaaaah Geht ein Durbenteil, meine kleinen Blaumeisen La-la-la-la-la-la-la-la La-la-la-la-la-la-la Oh Mann, so ein kleiner, ehrloser, kriechender Schlumpf muss meine Sabotarische sabotiert haben. Hey, Schnarchi, was tust du denn da drüben? Komm doch herüber, komm. Ach, ich muss einen neuen Plan machen. Ich muss. Was ist los? Ich habe es in meinem Fall. Hilf, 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 ihr Schlümpfe. Ich werde dich retten, Schnarchi. Hilfe, Hilfe, reitet mich. Hilfe, Hilfe, Hilfe. Achtung, schnappt ihr das Seil, Hefti. Und jetzt ziehen, Schlümpfe, ziehen, ziehen. Ist alles in Ordnung? Naja, geht so. Was könnte denn nur die Brücke zum Einstürzen gebracht haben? Schlümpfe? Ich habe erschütternde Neuigkeiten. Das heutige Unglück an der Brücke war kein Unfall. Was? Unter uns muss ein Verräter sein. Ach. Ein Verräter? Ja, wie ist denn sowas bloß möglich? Dein Schlumpf ist. Jetzt wird es hier aber mulmig. Ich werde meine Rache wohl lieber woanders hin verlegen. Oh, hey, jemand hat seinen Schwanz verloren. Oh, oh. Das ist nicht meiner. Oh, Papa Schlumpf. Ist das dein Schwanz? Schwanz? Grundgütiger Schlumpf. Der Verräter unter uns ist ein falscher Schlumpf. Dreh dich mal um. Au, was machst du an meinem Schwanz? Um zu sehen, ob dein Schwanz echt ist. Ein falscher Schlumpf hätte nicht geschrieben. Beeil dich. Ruf die anderen. Jetzt habe ich es heute Nacht. Wenn sie alle schlafen, werde ich das Dorf wieder brennen. Schnarchi, komm schnell. Papa Schlumpf hat uns was Wichtiges zu sagen. Schlümpfe? Es ist ein Betrüger unter uns. Ein falscher Schlumpf mit einem falschen Schwanz. Bist dein Schwanz echt? Au. Bist du ein falscher Schlumpf? Was machst du denn da? Hey, schlöpfe. Hey, schlöpfe. Au. Bred dich um. Geht mir aus dem Weg. Los, Platz machen. Hey, stopp. Das ist der falsche Schlumpf. Hinterher. Los. Aufmachen. Mal sofort auf. Los. Du da drin. Wer bist du? Ich bin Hogada. Die ebenso verobachte wie entzückende Hexe. Ich mache mir einen Zaubertrank, der mir wieder meine normale Gestalt gibt. Dann werde ich euch alle zertreten. Ich werde euch alle zertreten. Schnell, wir müssen die Tür einrennen. Noch ein bisschen mehr Krötenspucke und... Es ist fertig. Wir kommen zu spät. Jetzt hab ich euch, ihr kleinen blauen Winzlinge. Wartet mal. Ihr seid alle so groß? Nein, sondern du bist so klein. Bleib mir bloß vom Leibe. Schnell, schlumpfen wir sie, bevor sie abhaut. Schnappt sie. Wartet, wartet. Ich kann das ja alles erklären. Ich hab das ja alles nicht ernst gemeint, was ich sagte. Ich, ich, es war alles nur Spaß. Ich, ich wollte wirklich einer von euch werden. Glaubt ihr eurer lieben alten Tante Hogata nicht? Nein! Schaut, können wir nicht auf mein Schloss gehen und das alles gemütlich diskutieren bei warmem Giftsaft und Fliegenpilzkuchen? Oh ja, warum eigentlich nicht? Äh, sowas vielleicht doch lieber nicht. In Ordnung, Hogata. Dies ist die Grenze unseres Landes. Oh nein, bitte. Ihr werdet mich nie wieder in eurem Dorf zu sehen kriegen. Ich verspreche es. Überschreite nie wieder unsere Grenze, du fürchterliche Hexe. Und nun mach, dass du verschwindest. Deine Winzigkeit soll dir eine Lehre sein, dein böses Leben zu ändern. Oh danke. Oh danke. Die haben mich nicht das letzte Mal gesehen. Ich habe noch mehr Leben zu leben. Das werden die erleben. Ich werde es ihnen zeigen. Ich werde es ihnen zeigen. Da, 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 da. Es ist fast fertig, Asrael. Und nun gib acht, mein neuerster böser Steich. Genial. Dies verwandelt mich in etwas, dem die sentimentalen Schlümpfe nicht widerstehen können. Ein Schlumpfbärenbusch. Genau der richtige Ort, um einen Schlumpf zu fangen. Ein bisschen dahin. Und nun noch ein bisschen dahin. Das hört sich ja an wie ein Baby. Ja, was macht denn hier ein Baby im Wald? Oh, du mein, du bist ein Babyschlumpf. Wo in aller Welt kommst du her? Ich wette, du bist hungrig wie ein Wolf. Ich bringe dich nach Hause. Und da kriegst du einen wunderbaren Schlumpfbärensack. Jö, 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 jö. Juhu, alle miteinander. Schaut mal, was ich im Wald gefunden habe. Oh. Ein Babyschlumpf. Wo kommen eigentlich Babyschlümpfe her, Schlau? Ja, ja. Babyschlümpfe kommen von, oh, ähm. Ach, das ist nun wirklich eine lächerliche Frage. Ist das nicht das niedlichste Baby auf der ganzen Welt? Niedlich? Ich finde es gar nicht niedlich. Ich stimme dir zu. Tatsächlich ist es sehr hässlich. Also das ist doch wirklich eine Unverschämtheit. Es ist nicht hässlich, Schlaubi. Es ist einfach ganz einzigartig. Ja, es wird zwar sicher einmal nicht so schlumpfig aussehen wie ich, aber ehrlich, ich muss sagen, es sieht wirklich einmalig gut aus. Also ich finde, es sieht sehr schlumpfig aus und ich werde ihm ein Geschenk machen. Wer hat dir Geschenk gesagt? Sieh, oh. Ich besorge ihm Schlumpfbeergelee. Von mir kriegt er eine Wolldecke. Und von mir ein paar Blumen. Ich hasse Babyschlümpfe. Und zig und zig. Nya, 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 nya. Oh, na ja. Komm, Babyschlümpf, jetzt gibt's was zu essen. Jetzt mach ich dir einen feinen, warmen Schlumpfbeerensaft. Ja, Schlumpfbeerensaft, voll Teufel. Hallo, Babyschlümpf. Schau, was ich für dich gemacht habe. Unheimlich schlumpfig, eh? Ein schlumpfiges Baby im Wipfel vom Baum. Dem Säuseln wie Winde einen ehrlichen Traum. Wein doch nicht, bitte. Ich werde es ein bisschen schneller machen, ja? Ich kann es nicht mehr anreißen. Ich habe Baby einen Kuchen gebacken. Oh, was habt ihr widerliche, ich meine, ihr guten, guten, guten. Hey, seht euch das an. Er mag meinen Kuchen. Weißt du, Muffi, irgendwas ist merkwürdig an diesem Babyschlumpf. Was ist mit ihm los? Götzige Hör mich bloß nicht an, du Ickelhafter Ich meine, guter, guter, guter Es wird mir schon noch einfallen Gehen wir, Muffi, das Baby braucht seine Ruhe Hm? Was hast du denn da? Nein, nein, nein Was ist das für ein Zeug? Oh, es ist... Nicht wie Gift und das arme Baby hätte es beinahe getrunken Ach, du hohlköpfige Ziege Was? Babyschlümpfe, Babyschlümpfe Hier steht nichts über Babyschlümpfe Baby, ach, Baby Ah, Pilzwurmextrakt Ah, Pilzwurmextrakt Wie ist das vielleicht ein Schlumpf? Was geht hier vor? Sieh sich das einer an Wer kann eine solche Unordnung geschlumpft haben? Ich dachte, ich hätte den Schrank abgeschlossen So, jetzt ist er zu Ach, da muss ich mir wohl was anderes ausdenken Oh, was ist denn das? Der seltene Cactus Pictorificus Na, da kommt mir eine ganz besonders gemeine Idee Guten Morgen, Beauty Hast du mich nicht gehört, Beauty? Ich sagte Guten Morgen Und ich finde, es ist sehr unhöflich, nicht zu... Äh, Nanu Zwei Drei Hefti Hast du gehört, was mit Beauty und Schlaumi passiert ist? Sie sind... Genau Versteiner Was geht's hier denn eigentlich vor? Ich weiß nicht, aber ich will's auch gar nicht wissen Aber es inspiriert mich zu dichten Eine Ode an die Versteinerung Ich ging als Zwerg auf einen Berg Ich glaube, ich ändere das lieber um In Ode, um hier zu verschwinden Oh, Papa Schlumpf Es ist ganz schrecklich Was ist los, Schlumpfine? Irgend ein furchtbares, grässliches Ding verwandelt Alle Schlümpfe in Steine Hä? In Steine? Mir schwankt was Was ist mit Baby Schlumpf? Ich weiß auch nicht Ich kann ihn nirgendwo finden Komm mit Wir werden der Sache auf den Grund gehen Diese armen Schlümpfe Schnell, bring sie in mein Labor Ich muss eine Rettung finden Großer Schlumpf Hier ist jemand drin gewesen Oh nein, mein Kaktus Pictorificus Das also hat meine Schlümpfe versteinert Aber wer war das? Ich hasse versteinerte Schlümpfe Oh Ich hasse bergabwärts laufen Was war das? Auf diese Weise brauche ich Jahre Um alle verkommenen Schlümpfe zu versteinern Ich muss mir eine Methode ausdenken Sie alle auf einmal auszublasen Das ist es Ich jage sie alle in die Luft Dieses Dorf wird bald nur noch ein Haufen von blauem Staub sein Präzise um sieben Uhr geht die Sonne unter Zum letzten Mal für diese widerlichen Schlümpfe Babyschlümpfe Babyschlümpfe Wo bist du? Oh, dieser blöde Tarpel Baby! Oh, was ist los? Babyschlümpfe, was tust du denn da? Ich werde euch ekelhafte Schlümpfe in kleine Stückchen zerblasen Gargamel! Hilfe, lass mich hier runter! Ja, so könnte es funktionieren Oh, Papa Schlumpf, das Baby ist weg Wir können es nirgendwo finden Alles, was wir fanden, war das hier Genau, was ich erwartet habe Es war Babyschlumpf schon die ganze Zeit Aber es ist doch nur ein Baby Das war kein Baby, das war Gargamel Gargamel? Hat jeder Schlumpf das Gegenmittel bekommen? Ich denke schon, Papa Schlumpf Es wird gleich losgehen Habt ihr gehört? Babyschlumpf ist Gargamel Oder Antiversteinerung Fauli Papa Schlumpf Papa Schlumpf, Baby hat eine Bombe gelegt Eine Bombe? Babyschlumpf, eine Bombe? Mhm Sie ist ein Brunnen Gleich geht's los Noch ein paar Sekunden, dann kracht's Und es gibt keine Schlümpfe mehr Drei, zwei, eins und Was ist denn los mit dieser widerlichen Bombe? Teufel nochmal, wo ist denn meine Bombe? Ja, hoppla Oh, ich hasse die Schlümpfe Geh wohl, Gargamel Na ja, wenigstens zu Hause Nein, bleib weg, du blöder Kater Weg! Nein, Azrael, ich bin's doch, Gargamel Ach, da ist ja mein Gegenzauber Ach, klotz dich so, Blöde Azrael, du verdammter Narr, du hast es gewagt, mich anzugreifen Also gut, Schwamm drüber Schließlich sah ich auch aus wie ein widerwärtiger, verrotteter Schlumpf Entsetzlich Gott sei Dank ist kein bisschen Schlumpf an mir übrig geblieben Und ich kann wieder nach Herzenslust böse sein Ich hatte doch noch, ich war doch hier Ich bin fast da und hab nicht mal eine einzige Schlumpfbäre verloren Auweia, was ist denn da drittend auf einmal los? Ich streue den Schlumpfstaub über dich Zauberstopp, erheb er sich Ich hab's geschafft, ich hab's geschafft Ich hab den Zauberstopp beschworen Hey, komm sofort zurück Ich hab gesagt, du sollst zurückkommen Ach du meine Güte, Papa Schlumpf braucht meine Hilfe Warte, Papa Schlumpf, ich komme Jetzt hab ich dich Hier bin ich, Papa Schlumpf Danke, Clumsy, vielen Dank Was ist denn hier los? Ich hab gerade einen Zauberstock beschworen Mit einer alten Formel, die ich von Homnibus geliehen habe Einen Zauberstock? Und was kann der bewirken? Er versetzt Dinge in ihren ursprünglichen Zustand zurück Pass mal auf Du musst nur mit dem Stock auf die Dinge zeigen und sagen, schlumpft auf Das ist ja fantastisch, Papa Schlumpf Jetzt sieht alles genauso wie vorher aus So ist es Und nicht nur das Der Zauberstock kann auch Dinge verschwinden lassen Du musst nur irgendwas mit dem Stock anticken und sagen, schlumpft hinweg Einfach toll Papa, Papa, wo bist du denn? Hast du dich auch verschwinden lassen? Verzeihung, Clumsy Das ist das einzige Problem bei dem Dinge verschwinden lassen Man weiß nie, wo sie wieder auftauchen werden Na, dann muss ich wohl noch ein bisschen arbeiten Aber stell dir doch nur vor, wie der Zauberstock unsere Arbeit erleichtern kann Fürs Erste werde ich ihn mal in diesem Schrank aufbewahren Da ist er sicher Nun muss ich aber zu Homnibus Ich habe versprochen, ihm die Formel so bald wie möglich zurückzubringen Willst du mitkommen? Ich hätte schon Lust, Papa, aber ich muss sie erst mal sauber machen Das ist brav, Clumsy Damit hast du auch genug zu tun Ich weiß, ich weiß Hm, ich wette, dass ich hier wieder Blitz aufräumen kann, wenn ich Papas Zauberstock benutze Papa Schlumpf, hör mal Ach, nun ist er schon weg Also, sicherlich hat Papa Schlumpf nichts dagegen, wenn ich seinen Zauberstock benutze, oder? Nein Oder doch? Nein Nein, er wird sicher nichts dagegen haben Wozu sind Zauberstöcke denn da? Ah Falscher Schrank Das ist der richtige Schrank, hoffe ich wenigstens Da ist er, der Zauberstock Wie war das jetzt? Schlumpf zurück? Nein, Schlumpf herein, Schlumpf heraus Nein, es hieß doch auf Schlumpf auf! Wow! Oh Mann, das ist ja fantastisch Ich hoffe nur, das funktioniert auch mit meinen Schlumpfbären Schlumpft auf! Wow, es hat geklappt Mit dem Zauberstock renne ich den Geschicknissen von allen Ich weiß, ich sollte den Stock zurück in Papas Schrank legen Aber ich muss ihn einfach den anderen Schlümpfen zeigen, unbedingt Oh Mann, ich glaube, ich kann bald nicht mehr Dieser Korb wird mit jedem Schritt schwerer Hey Schlaumi, Schlumpfine Was gibt's, Clumsy? Schaut mal, was ich da hab Na sowas, ein Stock ist ja toll Komm weiter, Schlumpfine Aber Schlaumi, das ist Papas Schlumpfs Zauberstock Clumsy, Papas Schlumpf hat aber keinen Zauberstock Der Einzige, der einen Zauberstock hat, ist Homnibus Aber jetzt hat Papas Schlumpf auch einen Und der kann ganz tolle Dinge machen Er kann Sachen verschwinden lassen Du musst nur sagen, Schlumpf hinweg Jetzt glaube ich fast, dass Papas Schlumpf einen Zauberstock hat Oh, Clumsy, was für ein Durcheinander Oh, das tut mir leid, Schlumpf Oh, wei hat der Stock, jetzt ist er in den Fluss gefallen Ich hab Papas Zauberstock verloren Du meine Güte, was soll ich jetzt Papa bloß sagen? Du musst ihm eben die Wahrheit sagen, Clumsy Aber er weiß ja nicht mal, dass ich ihn weggenommen hab Hey, Clumsy, guck mal, was ich hier hab Könnte das nicht Papas Schlumpfs Zauberstock sein? Oh, klasse, ja natürlich, das ist er Nein, lieber Clumsy, den Stock bringst du jetzt Papas Schlumpf auf der Stelle zurück Na, aber klar noch sofort Und denk dran, was Papas Schlumpf immer sagt Ja, da denk ich immer dran, tschüss Hey, wartet, ich hab noch nicht ausgeredet La, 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 la Ach ja, es gibt nichts besseres für meine zarte Haut Als einen Spaziergang an der frischen Luft Oh, na, was ist das? Was haben wir denn hier? Einen Spazierstock Zum Ausflug der Wanderstab, den mir ein gütiger Zufall gab Heute ist mein Glückstag Allerdings sehe ich sehr bekleckert aus Ich sollte vielleicht erst mal nach Hause gehen und mich etwas aufschlumpfen Was ist denn jetzt los? Ich bin ja wieder völlig sauber Wie ist denn das passiert? Naja, ist ja auch egal Auf jeden Fall kann ich jetzt weiter spazieren, ohne mir Sorgen um ein Aussehen zu machen Papa Schlumpf, Papa Schlumpf Was ein Glück? Er ist nicht da Ich muss den Zauberstock schnell wieder in den Schrank stellen, bevor er was merkt Wieder der falsche Schrank Naja, macht nichts Alles was ich sagen muss ist Schlumpf auf Ich sagte Schlumpf auf Ich sagte Schlumpf auf Also das verstehe ich nicht, es hat doch vorher funktioniert Wieso klappt das auf einmal nicht? Oder ist das etwa nicht der richtige Stock? Oh, Feuer Papa Schlumpf Oh, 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 jetzt muss ich mich einfach beeilen Oh, der Stock Was für ein Krach Was ist, Clamsi? Hast du immer noch nicht aufgeräumt? Äh, doch, äh, Papa Äh, nein, Papa Äh, ich werde gleich damit anfangen Also schön Herrje, das ging ja nochmal gut Na, wie gefällt's dir? Was stellt es denn dar? Was soll das Eisen? Was stellt es dar? Es ist mein neuestes Meisterwerk Ich nenne es Schlumpfine in einer Muschelschale Hm, nicht schlecht, nicht schlecht Aber ich finde ein besserer Titel wäre Eitelkeit in einer Muschelschale Eitelkeit in einer Muschelschale? Idiotisch, impossibel Ist ja gut, ist ja gut War nur eine Idee Ich dachte, das würde es ein bisschen aufschlumpfen Sacre bleu Wo ist mein Gemälde hin? Wo ist es? Auf der Leinwand ist nichts mehr drauf Was hast du denn da gemacht, Beauty? Ich hab überhaupt nichts gemacht Aber irgendetwas ist doch passiert Mein Gemälde, es ist weg Und ich wollte es dem Louvre zur Verfügung stellen Was soll ich jetzt nur machen? Das verstehe ich nicht Hm Vielleicht hat dieser Stock irgendwas damit zu tun Äh Ach, Quatsch Lächerlich Mamm, Mamm, Schlumpfbären Großmaul mag Schlumpfbären Großmaul mag Schlumpfbären Großmaul Aufhören Er wird unsere ganze Ernte aufressen Haltet ihn auf Halt du ihn doch auf Halt Papa Schlumpf, nur er kann helfen Papa Schlumpf, Papa Schlumpf Aus dem Weg klamm sie Was ist denn los? Großmaul frisst alle unsere Schlumpfbären auf Und wenn wir nicht aufhalten, ist unsere Ernte im Eimer Was machen wir jetzt, Papa Schlumpf? Hm, ich weiß Ich werde den Zauberstock holen Den Zauberstock? Das ist die Idee Der Zauberstock Folgt mir Warte mal, Papa Schlumpf Bist du sicher, dass du den Zauberstock dafür brauchst? Vielleicht gibt's einen anderen Weg, Großmaul zu vertreiben Jetzt red nicht so viel, Klamsi Okay, beeil dich Aber Papa Oh Papa So, jetzt bin ich fast fertig Handy Och, da bist du ja Ich hab dich überall gesucht Ich habe diesen Stock hier gefunden Sieh ihn dir doch mal an Ich finde, dass er sich sehr seltsam benimmt Ich kann jetzt nicht, Beauty Ich muss meine neue Schlumpfbären-Teigmaschine fertigstellen Vielleicht später Wo hab ich denn jetzt den Zollstock hingelegt? Eine Schlumpfbären-Teigmaschine ist ja toll Wie viel Schlumpfbären-Teig mag die wohl aufschlumpfen? Boah, was hast du gemacht? Du hast meine Erfindung kaputt gemacht Das ist nicht meine Schuld Es ist der komische Stock Der Stock? Spinnst du etwa? Hey, pass doch auf Ich hätte fast mein ganzes Feuerholz fallen lassen Hier, den kannst du gleich dazu legen Das Ding hat mir nur Ärger eingehandelt Bei Schlumpf Großmaul frisch und die ganze Zeit unsere Schlumpfbären-Ernte auf Keine Sorge, Schlumpfine Mit meinem Zauberstock werde ich ihn verschwinden lassen Aber Papa, ich glaube nicht Aber ich meine Großmaul Schlumpf hinweg Aua Warum du schlägst Großmaul auf C? Au Was um Himmels Willen geht denn hier vor? Papa Schlumpf hat versucht, Großmaul mit einem Stock zu verscheuchen Mit einem Stock ist alles in Ordnung mit dir, Papa Schlumpf? Mir geht's gut Aber mit meinem Zauberstock scheint irgendetwas nicht in Ordnung zu sein Ich muss was beichten Na los, beichte! Es tut mir leid, Papa Schlumpf, aber ich brauchte den Stock zum Schlumpfbären aufsammeln Und dann ist er in den Fluss gefallen Und dann muss ich den Stock wohl verwechselt haben Und dann... Lamsi, was ist mit dem richtigen Zauberstock passiert? Der muss flussabwärts geschwommen sein Das hättest du mir sofort sagen müssen Aber wie auch immer, wir müssen den richtigen Zauberstock wiederfinden Hey, Papa Schlumpf, ich habe heute am Fluss einen Stock gefunden Der sah genauso aus wie der Und ich muss sagen, mit dem sind mir einige merkwürdige Dinge passiert Und was hast du mit ihm gemacht? Ich gab ihm Torti als Feuerholz Feuerholz? Wir müssen uns beeilen, hoffentlich kommen wir nicht zu spät Ah, Schlumpfbären-Soufflé, mein Lieblingsgericht Torti! Torti, was hast du mit dem Feuerholz gemacht, das du heute Morgen gesammelt hast? Ich hab's zum Backen meines Soufflés benutzt Oho, mein schönes Soufflé Der Zauberstock ist weg Ja, und was machen wir jetzt? Papa Schlumpf, schau mal, was ich gefunden hab Da ist ja der Zauberstock Er sieht jedenfalls so aus Der Aster, den kannst du haben, Papa Schlumpf Der ist sowieso zu groß für meinen Ofen Na, dann wollen wir doch mal sehen Schlumpf auf Mein Soufflé! Mein Zauberstock! Wir müssen sofort zur Schlumpfbärenstelle zurück Wenn's überhaupt noch eine gibt Oh, du unersättliches Großmau Warum frisst du nicht mal irgendwas anderes? Großmau mag Schlumpfbären Schlumpfhine, ich hoffe, wir kommen nicht zu spät Beinahe, Papa Schlumpf Großmau ist dabei, den letzten Schlumpfbärenbusch aufzufressen Na, da nichts wie ran Großmau Schlumpf hinweg Oho Wo ist er denn jetzt geblieben? Hä? Ah! Ah, Holzäpfel Großmau mag Holzäpfel Also, meine lieben Schlümpfe Damit der Zauberstock nicht noch einmal in unerfahrene Hände gerät Werde ich ihn liebe Homnibus zur Aufbewahrung überlassen Was meint ihr dazu? Aber Papa Schlumpf, ich würde ihn gerne für dich aufbewahren Ah, ich weiß nicht, Schlaubi Ich versichere dir, Papa Schlumpf Mit dem Zauberstock werde ich alle deine Sorgen für immer hinweg schlumpfen Papa Schlumpf Laubi Was hast du wieder angerichtet? Du hattest recht, Papa Schlumpf Wir werden ihn lieber weggeben Oh, was ist das für eine schöne Musik, Papa Schlumpf Also, das klingt wie, kommt alle mit, aber leise Hab ich's mir doch gedacht Das ist der Zauberhausierer Und wenn man den irgendwo im Wald trifft Kann man sicher sein, dass es bald Ärger gibt Das gibt ein Donnerwetter, Asrael Mami wird bei Sonnenuntergang hier sein Und wenn ich kein Geburtstagsgeschenk für sie habe Wird sie zur Furie werden Und mich wieder in eine Kröte verwandeln Oder noch etwas Schlimmeres Komm Wir gehen schnell in die Stadt Heute ist langer Samstag Das könnten wir schaffen Ach, Aua Du Kamel, gut, dass du zu Hause bist Das freut mich sehr Brauchst du nicht wieder Krötenmehl? Aus dem Weg, du aufdringlicher Krämer Ich bin in Eile Ich habe auch Talismänner und Glücksbringer Das sind immer beliebte Geschenke Was Besonderes für deine Mami? Soll es hübsch oder billig sein? Billig es ist Meine Mutter, um die es sich dreht Hast du vielleicht etwas Günstiges da? Was willst du zahlen? Ähm, lass doch mal eben nachsehen Ich habe Noch einen ganzen Pfennig Dann schwar mal ordentlich Bis zum nächsten Frühling, Gagameh Bitte warte Wir haben uns doch bis jetzt geschäftlich immer gut verstanden Ja, das ist wahr Bitte hilf mir doch Ich muss unbedingt was für meine Mutti haben Du hast Glück, dass ich im Grunde ein weiches Herz habe Ein Ohrring? Normalerweise verkaufe ich Ohrringe nie einzeln Aber für dich Und Geld verliere ich auch dabei Warte, sag mir noch, was für eine Zauberkraft der Ohrring hat Das weiß ich auch nicht Ich habe das Paar auf dem Flohmarkt gedeckt Bis bald, Gagameh Spitze, Okafer Ja, Spitze Das ist das richtige Wort Wenn ich an dich denke Und ich denke oft an dich Oh Du bist ja ein richtiger Verführer Also, was willst du haben? Tut mir leid Ich brauche wirklich gar nichts Ich habe riesige Schränke voll mit solchem Kram Ah Diesen Ohrring, den nehme ich Wo ist der andere? Ich habe ihn schon verkauft An Gargamel An Gargamel Kein sehr langer Flug Los geht's, du lahmer Geil Und jetzt kratzt die Kurve Bevor ich dich in Geierfutter verwandle War mir ein Vergnügen, liebste Freundin Mit der Zauberkraft der Ohrringe Kann ich das Dorf dieser kleinen Schlumpfe finden Aber dafür muss ich auch den zweiten haben Und ich habe auch schon eine Idee Wie ich Gargamel überreden werde Ich mixe mir ein Schönheitsspray So dass mir kein Wesen widersteht Wer mich erblickt, ist mir verfallen Ich werde die Schönste sein von allen Das werde ich Mal sehen, ob es funktioniert Ich glaube, das ist ganz gut geworden Allerdings dicker finde ich mich schöner Aber für Gargamel dürfte es wohl reichen, um ihn reinzulegen Flieg, mein Vögelchen, flieg Flieg, flieg Idiot Bei nächster Gelegenheit tausche ich dich gegen einen Besen ein Oh je, in welcher Richtung liegt jetzt Gargis Haus? Weit ist es nicht mehr, das weiß ich Hier war ich doch schon Oh, ich habe mich verirrt Was soll ich jetzt machen? Moment mal Das Moos wächst immer auf der Nordseite der Bäume Oder war es die Südseite? Oder womöglich der Osten? Eine wunderschöne Prinzessin, Papa Schlumpf Wir müssen ihr helfen Sie hat sich ganz fürchterlich verlaufen Eine Prinzessin in unserem Wald ganz allein? Das klingt merkwürdig Bitte, Papa Schlumpf, wir müssen uns beeilen Möglicherweise ist sie in großer Gefahr Also gut, Schlumpfine, wir gehen Seid dennoch vorsichtig Dieser dämliche Gargamel muss doch hier irgendwo wohnen Das ist es ja Ich wusste doch, dass mein Orientierungssinn mich nicht im Stech lässt Du musst es so sehen, Asrael Ein Ohrring ist immerhin besser als gar keiner Ist aber sehr früh Ich komme, Mami Es ist so schön, dich wie, wie, wie wiederzusehen Du bist nicht zufälligerweise der attraktive, starke, tapfere, mächtige und freundliche Zauberer Gargamel Oder etwa da Da sind ganz sicher Ihre Fußspuren, Papa Schlumpf Sie führen in Richtung Gargamel Wir müssen sie retten, bevor es zu spät ist Wer weiß, was Gargamel hier antun würde Wie soll ich dir jemals dafür tanken? Als der Hausierer erzählte, dass du den anderen Ohrring hast Da dachte ich nie, werde ich beide besitzen können Und ich habe sie mir doch so sehr gewünscht Sie sind bildschön Oh ja, Bildschön, wirklich, Bildschön Ich bin ganz gerührt, dass du mir den Ohrring schenkst Mist, wie? Du bist zu großzügig Oh, du kannst alles von mir haben Meine Liebste, meine Schönste Wiedersehen Halt, warte, warte Wer bist du? Woher kommst du? Wo steckt denn wieder dieser hässliche, labe Geier? Da ist sie, Papa Schlumpf Gargamel hat sie wohl laufen lassen Ich kann nur hoffen, dass er ihr nichts getan hat Das kommt mir sehr verdächtig vor Wir folgen ihr Aber in sicherer Entfernung Los, wach auf, du trübe Tasse Du wirst mich gleich als die erfolgreichste Hexe erleben Das ist ja gar keine Prinzessin Das ist ja die alte Hexe Hogatha Was hat die dem los vor? Das weiß ich doch auch nicht, Handy Dieser dumme Hausierer hatte keine Ahnung Was er mir da verkauft hat Diese Zauberohrringe sind alles, was ich brauche Um diese lästigen Schlümpfe endgültig zu vernichten Wir haben große Schwierigkeiten, Freunde Hogatha ist jetzt im Besitz der legendären Zauberohrringe Sie ist dadurch in der Lage, unsere Stimmen meilenweit zu hören Ganz egal, wo wir stecken Dann wird sie unser Dorf auch bald finden Was können wir tun, Papa Schlumpf? Meine Liebste, meine Schönste Ach, dieser alte Knacker Los, zisch ab! Welch großes Glück, dich wiederzusehen Großes Glück Was machst du so allein im Wald? Ich, äh, ich, äh, ich sammle wilden Honig Sei ein Schatz und hol ihn mir Du meinst von da ganz oben? Ich soll da rauf, mitten in den Bienenschwarm? Aber ja, ich weiß doch, wie mutig du bist Ach, na komm schon, Asrahel Die Dame meines Herzens will Honig Ich muss noch so lange verwandelt bleiben Bis ich ihn ganz sicher los bin Kommt, Schlümpfe, schnell zum Dorf! Ich möchte, dass alle Schlümpfe im Haus bleiben Bis ich einen Weg gefunden habe, Hogatha zu überlisten Bis dahin verhaltet euch ganz ruhig Hier oben ist der ideale Platz, um die Ohrringe auszuprobieren Wie war das doch gleich? Du, Zauberkraft an jedem Ohr Bring die Stimmen des Waldes hervor Ja, fabelhaft Die Ohrringe funktionieren ganz ausgezeichnet Papa Schlumpf, ich vermisse Fauli Wo kann er denn nur sein? Ja, wo ist Fauli? Endlich, ich höre einen Schlümpfe, jetzt seid ihr erledigt Beeil dich, Harmonie, nur du kannst uns noch retten Ja, schnarch, schön laut und kräftig weiter So führst du mich ganz schnell ins Schlumpfdorf Spiel jetzt, Harmonie, spiel Hör nicht auf, Harmonie Die Ohrringe lassen sich nicht abnehmen, solange sie Töne empfangen Ich hab's gleich geschafft, Asrael, keine Sorge Ich muss nur noch mal kräftig mit dem Stock gegen den Ast klopfen Asrael, hast du's auch gesehen? Eben, da ist ja wieder meine wunderschöne Freundin Hogata? Hogata? Ich bin doch nicht Hogata, ich bin deine kleine, lebheizende Oh, Moment mal, oh, Schreck Oh nein Der Zauber war wohl nicht ganz wasserfest Du hast mich also zum Narren gehalten, du altes Scheusal Warte, ich werde dich... Du hast uns alle geöffnet Ich, ein altes Scheusal, dieser Schmarotze würde nicht mal eine echte Schönheit erkennen, wenn sie ihm ins Gesicht schnauft Nach Hause, Harold Wir merken's, wenn wir nicht erwünscht sind Weißt du, was das Schlimmste an der Sache ist, Asrael? Jetzt habe ich kein Geburtstagsgeschenk für meine Mami Kein Geburtstagsgeschenk für Mami? Du gemeiner, verwöhner Lümmel Lieber hätte ich ein Warzenschwein zum Sohn als dich Nein, nicht doch, Mami Bitte, bitte lass es mich erklären Ja, ein Warzenschwein Hahaha, warum nicht? Ich hasse euch, elende Schlümpfe, hasse euch, hasse euch Da rennen zwei Schnapp sie der Asreihe, los hinterher Das ist eine Überraschung Da drüben sind sie, du blöde Katze Siehst du, sie flitzen, du dummes Ding Warte, jetzt kriegst du's Ach, zu lahm, um Schlümpfe zu fangen Ich hasse alle Katzen So im Körbchen sehen Katzen richtig niedlich aus Wo ist meine Schönheit hin, die mir angeboren? Wo ist mein Geliebter hin, hab ihn auch verloren? Wo mag wohl mein Glückstern sein? Oh, war ich ein dummes Ding Nein, auch große Liebe überwindet nicht alles Spieglein, Spieglein, hilf mir doch Wo bekomme ich die Dinge, die ich zu meiner Erlösung brauche? Wenn ich es nicht in ein paar Stunden schaffe Dann muss ich auf ewig diese hässliche alte Frau sein Oh, ist das möglich? Nach all den Jahren des verzweifelten Suchens Kann ich nun doch noch hoffen, erlöst zu werden Bitte haltet ein, bitte haltet ein Das Rennen muss sofort zu Ende sein 95, 96, 97, 98, 99 Was nur 99, Schlümpfe? Zwei von meinen kleinen Schlümpfen fehlen Oh je, fehlen? Gargamel muss sie erwischt haben Nicht einen Schlumpf hast du gefangen, du blödes Vieh Dafür streiche ich dir heute das Abendessen 98, 99 Es besteht überhaupt kein Zweifel Ich hab auch nochmal nachgezählt, Papa Schlumpf Wir haben davon festgestellt, dass Choki und Muffi fehlen Gargamel muss sie geschnappt haben, als sie im Wald waren Hefti, schlau wie Beauty-Schlumpfjene, wir gehen sofort zu Gargamel Ja, Papa Schlumpf! Alle anderen dürfen auf Babyschlumpf aufpassen Ja, Papa Schlumpf! Katzen sind ganz nutzlose Viecher, hörst du, Azrael? Du bist völlig nutzlos! Azrael, bring mich nicht noch mehr in Wut! Azrael! Na gut, dann bleib, wo du bist! Wir müssen uns ganz vorsichtig ranschleichen Und dass ich keinen Mucks höre Ist gar klar, kein Schlumpf! Hefti und Schlumpfine, ihr sucht im Keller Und nehmt euch ja vor Azrael in Acht Ihr zwei kommt mit mir Es ist sehr dunkel hier unten, kannst du irgendwas sehen? Nein, gar nichts! Hast du mich erschreckt? Hier unten ist also niemand Nur schnell weg! Komm, Mizi, Mizi, Mizi Komm, Mizi, Mizi, Mizi Habt ihr was entdeckt? Ne riesengroße Ratte! Und die hat die beiden auch nicht gesehen Das ist merkwürdig Also gut, schnell wieder weg, bevor Azrael uns bemerkt und uns durch die Gegend jagt Komm, Mizi, Mizi, Mizi Komm, Mizi, Mizi, Mizi Es tut mir schrecklich leid, meine Schlümpfe Aber Jogi und Muffi konnten wir nirgendwo finden Also meine Güte, Papa Schlumpf Wenn sie nicht bei Gargamel sind, wo sollen wir dann suchen? Ich weiß es nicht, Klamzi Ich bin ratlos Papa Schlumpf ist ratlos Was kann denn nur passiert sein? Wir sind jeder Spur nachgegangen Gargamel muss sie haben Papa Schlumpf hat gesagt, dass Gargamel sie nicht hat Und wenn Papa Schlumpf das gesagt hat Dann hat Gargamel sie nicht Denn Papa Schlumpf hat immer recht Schlaubi Bitte entschuldige, Papa Schlumpf Also gut, legt euch alle schlafen Wir werden morgen weitersuchen Jetzt können wir nichts machen Armer Jogi Armer Muffi Ja, was kann denn nur passiert sein? Wo seid ihr nur? Wir müssen euch finden Ich kann es kaum noch erwarten, mir meine Glücksbringer hierher zu zaubern Hoffentlich klappt's Kommt her zu mir Ich hab die Kraft Die Katzen Schlümpfe zu mir schaffen Ah, ihr habt wohl Angst vor mir Komm, Mizi, komm Asra-El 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 Es gibt dein Lieblingsfressen heute Abend Gute Nacht, Schlumpfine Gute Nacht, Hefti Gute Nacht, Schlaubi Gute Nacht, Papa Schlumpf Gute Nacht, Jogi und Muffi Wo immer ihr seid Ich bin so glücklich Zu denken, dass mir alles, wonach ich jahrelang gesucht habe Endlich in die Hände gefallen ist Ich hasse in die Hände fallen Wenn ich nicht so witzvoll wäre, könnte ich glatt losheulen Und dann sind wir, glaube ich, in diese Richtung gegangen Ja, so war's Asra-El Komm, Mizi, Mizi Komm zu Gargamel Und dann sind wir hier entlang gegangen, Papa Schlumpf Jogi Muffi Und dann ging's hier entlang Asra-El Komm zu Gargamel Komm, Mizi, Mizi, Mizi Und genau hier bin ich über einen Felsen gestolpert Jogi Muffi Jogi Muffi Asra-El Gargamel Papa Schlumpf, was hast du mit meiner Katze gemacht, du mieser blauer Gartenzwerg Was hast du mit meinen zwei Schlümpfen gemacht, Gargamel Mit welchen zwei Schlümpfen? Du weißt ganz genau, welche zwei Schlümpfe Wenn ich Schlümpfe hätte, würde ich sie auffressen Das wäre deine letzte Mahlzeit, Gargamel Gib's ihm Gib ihm Saures Ich steh direkt hinter dir Wenn du mir nicht sofort sagst, was du mit meiner Katze gemacht hast, werdet ihr alle verspeist Noch einen Schritt weiter, Gargamel Und ich verspreche dir, du wirst es bereuen Bring mich nicht zum Lachen, du lächerlicher Kleiner Gernegroß Fertig zum Angriff? Wer, Papa Schlumpf? Das ist die letzte Mahlung, Gargamel Frag dich nicht noch näher Ich frag dich nur noch einmal, Papa Schlumpf Wo ist meine Katze? Oh, Chlorhydris, bald werde ich von deinem Fluch befreit sein Ich bin schon so aufgeregt, das Herz schlägt mir bis zum Halse Wo stand denn nur das Rezept? Ich hab's gefunden, hier ist es Drei Schnurrhaare von einer gelben Katze und die Träne eines Schlumpfes Heute ist das Glück auf meiner Seite, jetzt kann nichts mehr schief gehen Ich benötige nur drei Schnurrhaare und ich habe sechs Ich brauche nur einen Schlumpf und ich habe zwei Bald werde ich erlöst sein Sehr, sehr bald schon Also, habt ihr alles verstanden? Wer von euch will als erster für mich weinen? Ich soll weinen? Da kann ich doch nur lachen Ich hasse weinen Ihr müsst weinen und ihr werdet weinen Also gut, dann zuerst die Katze Hab keine Angst, Katerchen, bleibt ganz ruhig, mein süßes Kätzchen Es muss leider sein, mein kleines Katerchen Und nun zu euch Ich muss euch zum Weinen bringen, das macht auch mich traurig Aber ich habe keine Wahl Es macht mich traurig, euch das sagen zu müssen, meine Schlümpfe Aber ich habe keine Wahl Wir müssen der Möglichkeit ins Auge sehen Das Jokey und Muffi vielleicht nie wieder zurückkommen Aber Schlumpf, sag sowas nicht Bitte sag, dass es mich weiß Bitte Schlumpfine, wir haben doch wirklich überall verzweifelt gesucht Sie sind einfach verschwunden Verschwunden, für immerfort Asriel, kommst du niemals wieder? Ich kann euch nicht zum Weinen zwingen Ich kann nur hoffen, dass meine traurige Lebensgeschichte euch rührt Und ich so die Träne bekomme, die ich so dringend brauche Hört, mein Name ist Priscilla Mein Vater ist tot und meine Mutter ist eine grausame Frau Sie wünscht sich nur eins, eine Welt ganz und gar ohne Liebe Mein Vater war das erste Opfer Ich hasse Opfer Ah, Priscilla Du bist meine ganze Freude Ich bleib nicht lange weg Sei brav und denk dran, wie sehr ich dich liebe Ich habe meinen Vater nie wieder gesehen Meine Kindheit war sehr traurig Ich bekam nie ein Spielzeug Und ein Haustier durfte ich auch nicht halten Ich war sehr einsam Es gab keine Liebe in unserem Haus Das ist das letzte Päckchen, Papa Schlumpf Das ist das beste Bild, Toulouse, das du je gemalt hast Chucky sieht darauf so lebendig aus, als ob er gleich aus dem Rahmen hüpft Das wünschte ich mir, Clamp Sie, er fehlt mir sehr Ich hätte nie geglaubt, dass ich dieses Katzenvieh so sehr vermissen würde Ja? Asrahel? Asrahel! Mach, dass du wegkommst Ich kann nicht glauben, dass sie für immer fort sind Ich kann es einfach nicht glauben Nun, eines Tages kam ein hübscher junger Prinz vorbei Und wir verliebten uns ineinander Ich weiß nicht, warum meine Mutter ihn dermaßen hasste Ich habe sie nie verstanden Ah, Priscilla, meine große Liebe Du bist mein ganzes Glück Ich werde nicht lange fortbleiben, Liebling Und wenn ich wiederkomme, werden wir sofort heiraten Denk immer daran, du hast meine ganze Liebe Leb wohl! Auf Wiedersehen, Liebling Ich werde dich vermissen Ich habe meinen Prinzen nie wieder gesehen Da rinnen sie, Asrahel Schnapp die Schlümpfe Schnapp sie dir, du dumme Katze Asrahel, Asrahel Bist du das? Und damit sich nie wieder jemand in mich verliebt Verwandelte sie mich in die hässliche Alte Die hier vor euch seht Die vielen Jahre, die ich unter dem Gespött der Kinder erdulden musste Hexe, Hexe, Kaukau Deswegen werde ich Jockey genannt Du hättest Schlumpfine hier haben sollen Die kann wunderbar weinen Meine Zeit läuft ab Und ohne die Tränen eines Schlumpfes Werde ich für immer die hässliche Alte sein Also dann, können wir jetzt gehen? Ja Es tut mir so leid, meine kleine Katze Nun brauche ich deine Schnurrhaare doch nicht Und so wie der Schlumpffluss fließt Fließt auch der Strom des Lebens In das unendliche Meer Und wie jeder liebende Schlumpf weiß Es wächst die Erinnerung an unsere Lieben mehr und mehr So dass sie in unseren Herzen ewig leben Ich hasse das Ich glaube, ich muss gleich weinen Hör mich an, ich verzeihe dir, Mutter Können wir jetzt alle nach Hause gehen? 96, 97, 98, 99, 100 und einer Ja! Ich weiß gar nicht, warum ich mir so viel Mühe mache, dich zu füttern, du langweilige Katze Ohne dich hatte ich's viel bequemer Es war eine wunderschöne Idee, die große Eiche für den Regenbogentag zu schmücken, Handy Danke, Schlumpfhine Perfect Ja, auf jeden Fall scheint es Baby Spaß zu machen Baby Schlumpf, ich freue mich der Erste zu sein, der dir einen fröhlichen Regenbogentag wünscht Tja, wenn es heute nicht regnet, wird es auch keinen Regenbogen geben Also das ist doch logisch, Papa Schlumpf, wenn es nicht regnet, kann es keinen Regenbogen geben Und wenn es keinen Regenbogen gibt, kann es keinen Regenbogentag geben, oder? Das ist richtig, Schlaubi Wir haben noch nie einen Regenbogentag ohne Regenbogen gehabt, Papa Schlumpf Das ist richtig, Schlaubi Oh weh, das arme Baby Sein erster Regenbogentag und kein Regenbogen Das ist eine tragische Situation Trauen für wahr Ich bin sicher, Baby Schlumpf wird es überleben, Schlaubi Klamsi, wann wirst du endlich... Das reicht, Schlaubi Oh, verflixt, das tut mir wirklich leid, Papa Schlumpf Das weiß ich ja, Klamsi Mach es einfach sauber Mal sehen, ah, hier haben wir es Regen, Regen, Regenschirm, Regenschauer, Regenguss, Regenbogen, ah, Regenbogen Ein Bogen am Himmel, der die Farben des Spektrums in aufeinander folgenden Streifen enthält, die von der Refraktion, Reflexion und Dispersion Ach, so ein Mist Jedes Kind weiß, dass Regenbögen von Mutter Natur geschaffen werden und diese triefnasigen Schlümpfe machen jedes Mal ein Fest daraus Aber dieses Regenbogenfest werde ich Ihnen vermasseln Nicht eine Wolke am Himmel, wunderbar, dann kann ich wenigstens mein Meisterwerk vollenden Kann man da gar nichts machen, Papa Schlumpf, wir müssen doch einen Regenbogen haben Ich fürchte, das Wetter ist völlig in der Hand von Mutter Natur, Schlumpfine Vielleicht hat sie es vergessen, sie ist schon ziemlich alt Oh, entschuldige bitte Das macht nichts, Schlumpfine Die Arbeit wächst mir langsam über den Kopf Ich sage dir, Vaterzeit, ich habe noch nie eine Jahreszeit wie diese erlebt Das Eis schmilzt am Nordpol, es schneit in der Wüste und diese Vulkanausbrüche Ich konnte mich gar nicht mehr um die hiesigen Dinge kümmern Noch etwas Tee? Nein, danke, ich fürchte, ich habe keine Zeit mehr Ach, Vaterzeit, das klingt ein bisschen albern, wenn du das sagst Du hast doch nun wirklich alle Zeit dieser Welt Wie auch immer, ich muss mich jetzt auf den Weg machen Ich hoffe, du kommst nicht so spät zurück Sicher nicht Ach, übrigens, ich bin gestern einem Kobold begegnet Der beschwerte sich über das Ja, ja, ich weiß, kein Regenbogen, keine Arbeit Die armen Schlümpfe, heute ist Regenbogentag Ich enttäusche sie nur äußerst ungern Aber ich muss mich leider heute um einen Vulkan kümmern Oh, die viele Arbeit Um Himmels Willen Was machen die denn da? Weißt du das vielleicht, Fauli? Das ist ein Regentanz, Papa Schlumpf Sie wollen den Regen beschwören Gar nicht schlecht Es wird behauptet, dass sich am Ende eines Regenbogens ein Topf mit Gold befindet Hm, angeblich wird der Topf von einem umherziehenden Kobold dorthin gelegt Ich würde ja zu gern wissen, woher all das Gold kommt Hallo Papa Schlumpf Hallo Ich komme, ich komme Ach, Papa Schlumpf, wie schön, dich mal wiederzusehen Danke, Mutter Natur Ich freue mich auch, dich wiederzusehen Auf die Gefahr hin, anmaßend zu wirken, Mutter Natur Würde ich gern wissen Tja, ich dachte vielleicht Ich weiß, wie beschäftigt du bist Ich dachte, vielleicht sind wir in der Lage, dir zu helfen Also, Papa Schlumpf, ich bin ja völlig geplättet Oh ja, natürlich Ihr könnt mir tatsächlich helfen Ja, Israel, es wird bald regnen Ich kann es in meinen Knochen fühlen Und ich bin bereit Wenn der Kobold das Gold zum Regenbogen bringt Jawohl, das bin ich Ich bin überzeugt, ihr werdet keinerlei Schwierigkeiten haben, Papa Schlumpf Befolgt nur ganz genau das Rezept Ganz genau? Naja, also Papa Schlumpf, du weißt genauso gut wie ich Dass es kein alleinselig machendes Rezept gibt Stimmt So, nun muss ich aber wirklich los Gib Baby einen dicken Kuss von mir Mach ich Tschüssi, Li Hm Meine kleinen Schlümpfe Mutter Natur war so freundlich Mir ihr Regenbogenbuch zu leihen Ja Ich weiß, wir können uns mit ihren Kräften nicht messen Ihren Geheimnissen, ihre Zutaten und ihre Erfahrung Aber mit Torties Hilfe und all eurer Hilfe Kann der Regenbogentag vielleicht doch noch stattfinden Ja Mein Kleines, ich freue mich ja so für dich Handy Schlumpf Ja, Papa Schlumpf Dies sind die Pläne für ein außergewöhnliches Projekt Befolge sie genau Ja, Papa Schlumpf Schlumpfine, ich brauche ein Dutzend wilder Pfeilchen Ja, Papa Schlumpf Tortie schafft den großen Puddingtopf her Und achte darauf, dass er ganz sauber ist Mach mal Dampfharmonie Eine Dose mit violetter Farbe und ein Dutzend wilde Pfeilchen Sind drin Eine Dose blauer Farbe und ein Dutzend Glockenblumen Sind drin Eine Dose grüne Farbe und ein Dutzend Farne Drin Eine Dose gelbe Farbe und ein Dutzend Butterblumen Ähm, elf Butterkekse und ein Dutzend Butterblumen? Was? Tut mir leid, Papa Schlumpf, es ist keine gelbe Farbe da Entschuldige, Papa Schlumpf, ich habe die ganze gelbe Farbe für mein letztes Meisterwerk aufgebraucht Ich habe den Vorschlag gemacht, dass er sie abkratzt, Papa Schlumpf Aber, oh nein, das wäre ja eine Entweihung Oh nein, Kunst geht vor Leben Oh nein Laubi Ja, Papa Schlumpf Das reicht Warum elf Kekse? Nun, ich hatte ja ein Dutzend gebacken, aber also, ich habe unserem Baby eingegeben, Papa Schlumpf Naja, kein Rezept ist ganz genau Es funktioniert, Papa Schlumpf, es geht los Oh Ah Ein Meisterwerk Ja, ein Meisterwerk Hinreißend schön Eine Wolke, eine Wolke Spezialprojekt fertig, Handy? Ja, Papa Schlumpf Feuer Feuer Asrael, es regnet Es regnet, es regnet, die Erde wird nass, der Kobold im Regen, der schläft so heute, drum klaue ich ihm das ganze Gold, ich klaue ihm das ganze Gold, ja! Noch eine Minute, meine Schlümpfe, eine Minute! Wenn der Regen aufhört, Asrael, beginnt der Regenbogen, nach meiner Berechnung genau da drüben Sieben Sekunden, fünf Sekunden Da ist der, da ist der, wir dürfen keine Zeit verlieren, wir müssen sofort hin, aah! Sieh mal, Baby Schlumpf, ist das nicht ein schöner Regenbogen? Ja, ja Juhu, Juhu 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 Böfebogen, Junge! Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Herr Tulusi, was ist denn los? Fällt hier nichts auf? Was? Im Regenbogen fehlt das Gelb Das Gelb fehlt? Tja, Papa Schlumpf, ich habe die Befürchtung, dass der Regenbogentag eine ziemliche Pleite ist Und glücklicherweise Sieh nur, was du angerichtet hast, Schlaubi Hat ja ein kräftiges Stimmchen, euer Baby Es schreibt laut genug, um Tote aufzuwecken Aber sagt mal, seid ihr denn noch bei Trost? Ich habe schon viele Regenbögen gesehen, aber noch nie einen ohne Geld Tut mir leid, Michael, aber das Baby hat einen der Butterkekse gegessen Ach, tatsächlich, und was hat das mit dem Regenbogen zu tun? Naja, verstehst du, Mutter Natur hatte so viel zu tun Ruhig! Ich habe das Rezept nicht ganz genau befolgt Ach, so ist das Aber ich kann doch meinen Topf Gold nicht an das Ende eines unvollständigen Regenbogens stellen Guck mal, Papa Schlumpf Das ist ungefähr das hübscheste Gelb, das ich je gesehen habe Das ist es! Ich könnte mein Gold ja auch am anderen Ende aufsammeln So machen wir es! Ja! Gold, Gold! Ich werde verrückt, Azrael, ein Topf voll Gold Vorsichtig, Jungs, verschüttet nur ja nicht das kostbare Gold Hoffentlich klappt auch alles Handy So ist gut, Joki, mach voran! Ja, wenn das funktioniert, fress ich meine Mütze Fertig, heftig? Fertig! Feuer! Um Himmels Willen, was ist das denn? Es kann jeder! Hurra! Ich hoffe, du kommst mit zu unserem Regenbogenfest, Michael Danke, nein, Papa Schlumpf Ich denke, ich werde jetzt ein kleines Nickerchen machen Und dann gehe ich daran, mein Gold einzusammeln Sieh nur, Azrael, da ist es! Genau da, wie ich es ausgerechnet habe Fantastisch! Gesegnet sei dieser Tag Aber, aber Der Topf ist ja leer, wo ist das Gold? Wer hat mein Gold weggenommen? Dein Gold? Wer, wer spricht da mit mir? Ich bin hier oben, Freundchen Wer bist du? Gib sofort mein Gold wieder, du Wicht! Hier wirst du kein Gold finden Kein Gold? Du hast dich mit deinen Berechnungen ein bisschen vertan Dies ist nicht das Ende des Regenbogens, es ist der Anfang Das Ende des Regenbogens ist ganz weit da drüben Ach, verflucht! Komm schon, Azrael, vielleicht schaffen wir es ja noch Hier lang, Azrael, los, beeil dich, bevor es zu spät ist Komm schon, Azrael, los, beeil dich, bevor es zu spät ist Geestig sind ja nun mal... Okay! Using!